Blicke, Düfte, Farben und Aromen. Jeder Wein ist ein Ausbund an Kunstfertigkeit und Erfahrung, der die Stimmen, die Geschichten und die Geheimnisse seiner Heimat zu erzählen weiß. Genau wie der Wein von Villa Sandi. Nicht zufällig befindet sich dieses Weingut in einem herrlichen Landhaus der Familie Moretti Polegato im Stil Palladios. Eine Familie, die sich seit Generationen dem Weinbau verschrieben hat. Heute führt Giancarlo Moretti Polegato diese uralte Leidenschaft und Familientradition weiter. Eine besonders fruchtbare Erde, in der Giancarlo Moretti Polegato die Reben für seine edelsten Weine anbaut. Wie etwa die Auslesen Marinali, Corpore und Opere Trivigiane. In Valdobbiadene erstrecken sich die Lagen des Weinguts für den Prosecco Superiore, ein Schaumwein, der Villa Sandi in aller Welt berühmt gemacht hat. Hier befindet sich auch die wertvolle Einzellage Crucartize, deren Trauben für La Rivetta verwendet werden. Ein Cartize mit einzigartigen Eigenschaften. Der elegante Prosecco Cuvée zeichnet sich durch ein blumiges und besonders fruchtiges Bouquet aus. Unter der Villa Sandi erstrecken sich weite Kellergewölbe. Das ideale Umfeld für die Gärung des nach der klassischen Methode erzeugten Sekts Opere Trevigiane, der speziell für die anspruchsvollsten Genießer geschaffen wird. Wein ist Leidenschaft und Zielstrebigkeit. Tugenden, die Giancarlo Moretti Polegato bewegt haben, sich auf Rotweine zu konzentrieren. Weil die Landschaft von Montello und Colle Asolani bei diesen Weinen ihr Bestes gibt. Das Weingut von Crocetta liegt gleich nebenan. So sind die ersten Flaschen des Marinali Rosso entstanden, der dem Bildhauer von Villa Sandi gewidmet ist. Dieser aus Cabernet Sauvignon und Cabernet Franc Reben gekelterte Wein reift ein Jahr in Fässern aus französischer Eiche. Aber das Juwel des Gutes ist der Wein Corpore aus Merlot und Cabernet Franc Trauben. Ein Wein von tiefrubinroter Farbe, der mit seinem fruchtigen Bouquet die Sinne betört. Ein wahr gewordener Traum, der Auszeichnungen von Weltrang erlangt hat. Die Kollektion der Villa Sandi umfasst große Schaumweine wie den Prosecco und den Cartize, aber auch Weine wie den Pinot Grigio, den Sauvignon Tardo und den Raboso und außerdem eine große Auswahl von Grappa-Schnäpsen aus nur einer Rebensorte, die in Eichenfässern heranreifen. Wein ist Geschichte, Kultur und Tradition. Die schönen Dinge des Lebens sind nur dann wirklich schön, wenn man sie zu genießen und zu teilen weiß. Deshalb hat die Familie Moretti Polegato Villa Sandi zu einem internationalen Weinkulturzentrum gemacht. In Valdobbiadene, im Herzen der Prosecco-Weinberge, liegt die Locanda Sandi. Ein gemütliches und stilvolles Ambiente, in dem sich die Gäste wohlfühlen, die regionale Küche und dazu Villa Sandi-Weine genießen können. Seele und Körper treffen hier aufeinander in den Kursen für Sommeliers, bei den Weinkundetagungen und bei den Weinproben mit weltberühmten Experten. Auf einem Weg, der die Liebe zur Kunst mit der Liebe zum Wein vereint. Mythen, Magie der Zeit und des Reifenlassens, raffinierte Form der geselligen Verständigung. Wein ist eine Tradition, die fortwährt.